Wir lesen ein bisschen. Wir lesen ein bisschen. Die meisten Insekten sind klein. Die meisten Insekten. Er hat keinerlei Freunde. Er hat. Sie sind meist gelb. Sie sind. Gelb. Meist. Sie sind. Im Winter ist es meist kalt. Winter. Im Winter ist es meist kalt. Im. Winter ist es meist kalt. Je größer, je stärker. Je größer. Stärker. Je mehr, desto besser. Je mehr. Desto besser. Ich weiß nicht, ob die Autos verfügbar sind. Weiß. Ob. Nicht. Die. Autos. Verfügbar. Sind. Wir kennen die meisten Nachbarn. Die. Meisten. Wir lesen ein bisschen. Lesen. Ein. Bisschen. Die meisten Katzen mögen kein Wasser. Die meisten Katzen mögen kein Wasser. Es ist ein bisschen kalt heute. Es ist ein bisschen kalt heute. Ich nehme keinerlei Medikamente. Ich nehme. Ich nehme. Keinerlei. Medikamente. Es gibt keinerlei Spielzeuge. Keinerlei. Spielzeuge. Spielzeuge. Keinerlei. Je mehr er liest, desto weniger versteht er. Liest. Liest. Desto weniger. Versteht. Mehr. Ich. Nicht. Weiß. Nicht. Ob. Die. Autos. Verfügbar. Sind. Die. Autos. Je. Länger. Ich. Kenne. Ihn. Desto. Mehr. Ich. Mah. Ihn. Är. Äh. Äй. Äh. Ey. Je länger ich ihn kenne, desto mehr Mag ich ihn Kannst du mich hören? Unser Freund kann lesen Ich soll in den Garten gehen Du kannst das machen Du kannst das machen Was sollen wir heute machen? Was sollen? Wir sollen heute machen Du musst jeden Tag Englisch lernen Lernen Jeden Tag Englisch Sie soll nicht schlafen Er sagt, dass du lernen sollst Sie kann die Heimat nicht mehr finden Die Kann Finden Finden Heimat Die Heimat Meer Die Heimat Nicht Meer Heimat Jeden Tag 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 Ein Different Jeden Tag Untertitelung des ZDF, 2020 Könnt ihr mich hören? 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 Kön lesen kann lesen alles soll ich machen alles soll ich machen soll soll ich machen kannst du hören mich schön kennenzulernen kennenzulernen sie endlich kennenzulernen kannst du mich hören ich hören